Ich bin ein heißer deutscher Austauschstudent und mein Englisch ist nicht so gut. Du denkst, du kannst Deutsch, weil du Schottenfreude einmal in einem Satz benutzt. Also, du lehrst dich mir und du sagst jedes deutsche Wort, das du weißt. Das Auto? Sieg mir voll? Gesundheit? Einstein? Scheiße? Und wenn du keine Deutschkurs nimmst, könntest du etwas dumm sagen. Nimm Deutsch und schütze dich selbst vor Mayhem wie mich. Sagen und schütze dich mir. Vielen Dank.